4, 5, 6 Fertig! Jetzt du Kikerninchen! 1, 2, 3 und hopp! Fertig! Fertig? Wow, cool! Guck mal da! Oh! Hopp! Dibble, dibble, dab! Auf zur Kramkiste! Hui! Komm! Bin schon da! Kikerninchen? Was suchst du denn? Siehst du gleich! Ah! Eine Banane? Hast du Hunger? Nein, Jule, das ist doch ein Telefon! Ah, das ist... Hallo? Jule? Kikerninchen? Christian? Ja, ich bin es! Ihr müsst ganz schnell zu mir in den Dschungel kommen! Die Affen blicken total aus! Der ganze Dschungel ist wie verrückt! Hast du das gehört? Ja, los! Wir müssen zu Christian! Hey! Jule! Kikerninchen, da seid ihr endlich! Irgendjemand hat den Affen ihre Kokosnuss geklaut! Was? Warum? Wer denn? Ich weiß auch nicht, wer der Dieb ist! Aber wir müssen ihn und die Kokosnuss finden! Zeig dich, Kokosnussdieb! Und gib die Kokosnuss zurück! Die Affen rasen durch den Wald Der eine macht den anderen kalt Die ganze Affenbande brüllt Wo ist die Kokosnuss? Wo ist die Kokosnuss? Wer hat die Kokosnuss geklaut? Wo ist die Kokosnuss? Wo ist die Kokosnuss? Wer hat die Kokosnuss geklaut? Die Affenmama sitzt am Fluss Und angelt nach der Kokosnuss Die ganze Affenbande brüllt Wo ist die Kokosnuss? Wo ist die Kokosnuss? Wer hat die Kokosnuss geklaut? Wo ist die Kokosnuss? Wo ist die Kokosnuss? Wer hat die Kokosnuss geklaut? Der Affenonkel, welch ein Graus, reißt ganze Urwaldbäume aus, die ganze Affe in der Welt. Wo ist die Kokosnuss, wo ist die Kokosnuss, wer hat die Kokosnuss geklaut? Wo ist die Kokosnuss, wo ist die Kokosnuss, wer hat die Kokosnuss geklaut? Ich hab da was gesehen. Kommt mal mit. Guckt mal da, der Affe. Der Affe sucht als einziger nicht nach der Kokosnuss. Merkwürdig. Hey Affe, hast du die Kokosnuss geklaut? Schaut mal, hier steht weiße Farbe. Und das einzige, was hier weiß ist? Ist der Fußball. Vielleicht ist es ja gar kein richtiger Fußball. Ich hab da eine Idee. Hurra, die Kokosnuss! Und die Moral von der Geschichte, klaut keine Kokosnüsse nicht, weil sonst die ganze Bande brüllt. Wo ist die Kokosnuss, wo ist die Kokosnuss, wer hat die Kokosnuss geklaut? Wo ist die Kokosnuss, wo ist die Kokosnuss, wer hat die Kokosnuss geklaut? Bis bald. Macht's gut. Klaut keine Kokosnüsse. Dippe, dippe, dipp. Dippe, dippe. Dippe, dippe, dippe.